वन्दे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिन्दसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनो वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यः च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्तो गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्नभविष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं वेत्तात्युहं पनुतपाल्भवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागर सारमूर्ति साराधिकामयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। आजानुलम्बितभुजौ कनकाबदातो संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारो। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं। नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ते हृदयसंवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। हेलोद्वनित खेदया विषयोदया पद्मिलित दामोदया
Chamma Sastro Vibodaya, Rasodaya, Chittar Pitanamodaya, Shashad Bhakti Vinodaya, Samodaya, Madhurja Marjadaya, Sri Chaitanya Daya Nidhe, Tabadaya, Bhuyad Mandadaya. Heladunito Hidaya, Vishodaya, Prathmilo Damodaya, Chamma Sastro Vibodaya, Rasodaya, Chittar Pitanamodaya, Shashad Bhakti Vinodaya, Samodaya, Madhurja Marjadaya, Sri Chaitanya Daya Nidhe, Tabadaya Bhuyada Mandadaya. Gauriya Goshtipati, Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada, Jagadguru hat gesagt, wenn die ganze Welt sich auch gegen mich aufwendet, doch mache ich weiter und sprich über die höchste Persönlichkeit auf der absoluten Plattform, stehend unter dem Regenschirm von die Lotusfüße von Gurudev, die was vielleicht schon zu mir kennen sein, wenn die einen nach dem anderen mich verlassen, sagt Prabhupada, er macht sich nichts draus. Er macht weiter und singt über die absolute Wahrheit auf absolute Art und Weise. Er wird niemals die Zufriedenheit von den normalen Zuhörern gutheißen. Kompromiss mit materiellen Dingen kann nicht gemacht werden. Absolut ist absolut. Die Sadhus, die was wirklich etabliert sind auf der absoluten Plattform, die können keinen Kompromiss machen mit der absoluten Wahrheit. Vielleicht geht die Nummer von die Anzahl von den Zuhörern runter, weil Bhaktivinoda Thakur ist zurückgekommen von Kalkutta und dann hat er gesehen, dass eben die Anzahl von den Zuhörern geringer geworden ist. Und Srila Bhaktivinoda Thakur hat sich dann das angekocht und hat gesehen, dass viel weniger Leute jetzt dort seien. Und nachher hat er gesagt, Bhaktivinoda Thakur hat gesagt, er hat sich das angekocht, die Harikatha von Bimala Prasad. Und nachdem die Harikatha vorbei war, hat er zum Bimala Prasad gesagt, ich habe mir gedacht, ich habe mich gewundert, warum die Nummer vom Publikum weniger geworden ist. Nachdem ich aber jetzt der Harikatha gehört habe, habe ich verstanden, okay, die normalen Leute in Maya können das nicht wirklich begutheißen oder akzeptieren, aber doch, es ist eine absolute Katha. Um die Zufriedenheit zu halten von der Masse und die Zufriedenheit suchen vom höchsten Herrn, das ist nicht dasselbe. So, Prabhupada sagt, die materiellen Leute, okay, lass sie mich vielleicht kritisieren. Wenn man auf der absoluten Plattform ist und dort nur für die Zufriedenheit von Chaitanya Mahaprabhu spricht, nur für die Zufriedenheit von Sankirtan Pitta, in dem Fall muss man über den Ruhm von Chaitanya singen oder sprechen, wie es ihm aufgezeigt worden ist von Chaitanya Mahaprabhu selber. In Chaitanya Charitamrita it is written, Nirapeksha na hoile dharma na jai rakshana. In Chaitanya Charitamrita steht geschrieben, Nirapeksha na hoile dharma na jai rakshana. Ohne dass du wirklich auf einer neutralen Plattform stehst, kannst du nicht einmal im Balance sein mit dem sozialen Dharma oder es gibt verschiedene Arten von Dharmas.
Ohne dass du auf der neutralen Plattform stehst, hast du kein Recht, wirklich über die absolute Wahrheit zu sprechen. Mahaprabhu hat nicht einmal Sachimata, hat er gesagt, sie kann nicht Prema kriegen, weil sie einen Fehler gemacht hat, der Apparat zu den Lotusfüßen von Advaita Goswami. So bewusst oder unbewusst, wenn wir gewisse Apparats begehen zu Guru und Vaishnava, dann kann das Bewusstsein mehr und mehr runtergehen. So after the aparad was over, Sachimata going to beg pardon unto the lotus feet of Advaita Goswami, then only then, he was given prema, not before that. So Bhagavan, Sri Krishna Chaitanya going to show us the procedure. So Bhagavan Sri Krishna hat uns den Prozess aufgezeigt. Wer ist wirklich Harikatha sprechen und wer nicht? Wer kann das sagen? Prabhupada hat in einem kleinen Buch geschrieben, so wie zum Beispiel im Gericht. If possible, I can publish in English. Who is standing in front of you he has committed some aparad, and another man. So ist die Person vor dir, die was Apparat begangen hat, und dort ist der Richter. Und Prabhupada schreibt über das auf eine wirklich fantastische Art und Weise und erklärt es in dem Buch. Param Dharma ist absolut. Guhyam Vishuddham Durvatyam. So warum machen Leute Fehler? Guhyam Vishuddham. Very secret. Vishuddham so pure that you cannot, beyond your human comprehension, so pure. Guhyam Vishuddham Durvodhyam, intricate subject, oh complicated, so secret, so secret. So about this Bhagavad Dharma, it is quite natural that ordinary people can misunderstand. So, and the condition given by Chaitanya Mahaprabhu for Hari Kirtan, da wäre es Trinada Besanijana. Gestern hat er den Vers erklärt. Oh, Vrindavan Das Thakur ist so hart, er hat keinen Charakter und so weiter, kannst du jetzt sagen. Vielleicht äußerlich, wenn du das siehst. Wenn du, aber Prabhupada sagt, dass Vrindavan Das Thakur ist mehr barmherzig als Sri Krishna Das Kaviraj Goswami. Normale Leute können Krishna Das Kaviraj Goswami missverstehen. Such a fallen soul, why should he take trouble? Why should he give time to attend him? There is every possibility, because that kind of humble attitude shown by Krishnadas Kaviraj Goswami is almost rare. So die Art von Humanität, von Demütigkeit, was Krishnadas Goswami aufzeigt, das bedeutet nicht, dass er wirklich eine gefallene Seele ist. Das ist Trinada Bhav. Kaum materielle Person kann über einen Vaishnava beurteilen. Die einzige Sache, wo man das erkennen kann, nur in der Gaudiya Madhya Siddhanta zu finden, Meilenstein ist es. Vielleicht hat der Vaishnava hat die Möglichkeit, alles zu kriegen, Geld, Ruhm, Ehre und so weiter, aber er will nichts. Und das ist ein Zeichen, dass er wirklich ein Trinada Besanijana ist. Ohne Trinada Besanijana Bhav hat man kein Recht, Harikatha zu sprechen. Das ist das erste Symptom.
Trinada Vibhav is there, how you can understand when one sadhu is less interested about love puja, whatever pratishtha, he can collect billions of dollars easily, but he is less interested. Ein Sadhu, der kann vielleicht Millionen von Dollar sammeln, aber der Sadhu, was wirklich Trinada Bhikshu interessiert, das alles nicht. Vrindavan Thakur, der gibt uns einen Kick auf den Kopf und sagt uns somit, weil er uns eben unser spirituelles Leben verbessern will. Durch die Füße kriegen wir noch seine Staubpartikel von den Lotusfüßen, von Guru und Vaishnava. Das Fußwasser von Guru und Vaishnava, Uchista von Guru und Vaishnava. Das sind drei sehr kraftvolle Mittel, um Bhakti zu bekommen. So Prabhupada sagt, obwohl die Leute vielleicht Tausende von Harikathas hören, haben mir viele danach verlassen. After they come to this conclusion that Prabhupada is a very nasty people. Zum Schluss haben sie das Urteil gefällt, dass Prabhupada das haben sich sogar gegen Prabhupada gewendet. So viele haben Prabhupada verlassen und viele haben dann angefangen sogar gegen Prabhupada zu sprechen. Prabhupada weiß nicht, was das Siddhanta ist, Keshav Goswami, Sridhar Goswami weiß nicht, was Siddhanta ist. First of all, when Prabhupada was very harsh about that fanciful attitude, then they started non-cooperation. So der erste Schritt ist dann, dass die Kooperation die funktioniert nicht mehr. Und danach fängt sogar direkte Streiterei an mit Gurudev. So Guru und Vaishnava, die weinen im Herzen, alle Jivas zu schützen. Wir denken immer darüber nach, wie sie die Jivas in der materiellen Auffassung retten können. Die denken immer über das nach. Für alle von denen. Wir können vielleicht denken, Prabhupada hat Barmherzigkeit, Keshav Goswami, Snittama, Shanta Maharaj. Der hat sogar seine Schüler mit den Sandalen geschlagen. So wenn du jetzt sagst, oh, Kumachanta Goswami, was macht er da? Das ist nicht die Art von einem Vaishnava. Du kannst dann finden und sagen, oh, die sind herzlos. So eine Gruppe von Prediger ist einmal zurückgekommen. Keshav Goswami ist auf der Veranda gesessen. Die Devotees sind gekommen. Oh, wie ist euer Predigen gewesen? Oh, ausgezeichnet, was predigen. Was? Ja, die rufen uns wieder, die wollen wieder, dass wir wiederkommen. Und Keshav Goswami sagt dann, mit Sicherheit hast du dann nicht über die absolute Wahrheit gesprochen. Weil wenn du die absolute Wahrheit vom
auf der Audienz sprichst, nachher verlassen die meisten. Prabhupada speaking, Rup Raghunather Katha. জগতের বেশিরভাগ লোক গ্রহণ করছে না দেখে most of the people of this world not going to accept. So die meisten Leute in der Welt, die können die Worte nicht akzeptieren. Not going to accept this about the absolute truth, about the Rupa Raghunatha's message. So you don't, maybe your heart can break down. Nobody going to accept. Prabhupada speaking, no, with full enthusiastic attitude, you go on speaking. Mach weiter und sprich über die absolute Wahrheit. Vielleicht ein oder zwei, wer weiß, wer. So einer sucht vielleicht nach der absoluten Wahrheit, nach der Nachricht von Rupa und Raghunath. So ist es die Aufgabe von die Gaudiya Vaishnava, von Tür zu Tür gehen, mit dem Korb voller Früchte, voller Bremen. Wenn miteinander von Tür zu Tür geht, der höchste Herr selber, dann wer ist ein Mir? If Nityananda even approaching Jagai Madai, oh, Harinam Bol, then they beat him, break head. Haridas Thakur, Nityananda Prabhu, der hat auch gesagt, chantet Harinam, chantet. Und sie haben ihn sogar beworfen mit Krüge und er hat geblutet und so, aber doch wollte ihnen barmherzig gehen. Das ist ein Devotee von der Gaudiya Math. So, wir müssen die Geduld haben, dass Leute, die geben uns vielleicht einen Kick, aber vielleicht in einer gewissen Zeit, wenn sie wieder zurückkommen und das besser verstehen. Guru und Vaishnava, die können nie irgendeinen Blödsinn sprechen. Du kannst zum Gurudev gehen und ihn fragen, warum sprichst du so? Das habe ich nicht verstanden. Aber du kannst nicht sagen, Gurudev spricht jeden Blödsinn. Such a powerful man is there in the world who can say that you are speaking lie. You speak, then he will have to suffer for that. I never speak like that. I always give Shiksha Guru always going to give inspiration to us. Shiksha Guru, der gibt uns immer Inspiration. So wie wirklich harsh Prabhupada ist und Gauranga Mahaprabhu, das verstehen die meisten Leute nicht. Der Prabhupada und sein Acharya, seine Führung als Acharya, das ist so eine harte Harikatha gewesen. So heavy Harikatha, speaking heavy, this is not the issue. Issue can be some separate. Because I was speaking so heavily, that time there was so heavily. So zu der Zeit hat er wirklich hart gesprochen. Und wenn du das hörst, dann kriegen die meisten einen Schock. Aber Keshav Goswami, Santa Goswami, so, er ist deren Sohn und er will die Mission weiterführen, genauso auf dieselbe Art und Weise. Aber das Problem ist, er ist der Idiot. Warum habe ich die nicht abgezockt? Ich hätte die ganz leicht abzocken können mit süßen Worten. Aber das ist das Hauptproblem. So I am not suffering, I am feeling very fantastic, I never mind. Whatever things happening, I think it is granted by Bhagavan. A devotee never think it is very bad. Ein Devotee denkt niemals, das ist schlecht oder das ist schlecht. Predigen hat angefangen mit Nityananda Prabhu und Predigen hört auf von miteinander. Bhagavan gibt dir vielleicht mehr und mehr Zeit, um Harinam zu chanten. So, der Körper ist nur ein Instrument. All important devotees, I can touch Shivji Maharaj and Tulsi, those who are doing genuine bhajan, they all love me.
diejenigen, was wirklich Bhajan machen, die haben alle Anziehung zu ihm. Er kann Tulsi berühren und das sagen. Diejenigen, die was wirklich verstehen, was Bhajan ist, so, es kann niemals sein, dass er sagt, oh, hör nicht für deine Gottbrüder, geh nicht zu dem Festmahl. Naradam Das Thakur schreibt auch im Prem Bhakti Chandrika. Tirtha Yatra Parishram Sakale Manabram Sarvasiddhi Govinda Charan. So ist Naradam Thakur jetzt dumm. Unter der Führung von Naradam Das Thakur hat er das gesagt. Wenn du dort und dorthin reist als bedingte Seele, er wollte nur helfen, den Guru Darshan zu erhöhen. Er wollte niemanden stoppen, um Guru Seva aufzugeben. So, wer zuerst etabliert im Guru Darshan, er gibt immer Inspiration, um den Diksha Guru zu dienen. Guru Tattva ist Akhanda Tattva. So, davor sagen die Leute vielleicht, oh, sie sehen Gurudev in Babaji Maharaj. Und dann nach einem Monat oder ein paar Jahren sieht man, oh, ein Tier in der Person. So, was kann man dann machen? I plead guilty because I am the idiot number one who wanted to speak about the absolute truth. So er ist der Idiot Nummer 1. Er wollte nämlich über die absolute Wahrheit sprechen. Er hat ganz leicht Geld nehmen können. Er hat ganz leicht. Your small teeny brain cannot adopt. You cannot understand. So was für große Last er auf sich genommen hat und versucht hat, um eben die Seele in der Welt zu retten. Gauranga Mahaprabhu ist jetzt angekommen im Purushottam Dham. Jetzt kommt er wieder zu dem Punkt über Srimad Mahaprabhu im Nilachal Dham. Mahaprabhu searching for a nice place where he can both adjustment can be done. I mean, he can do bhajan and very easily can go to take bath in ocean, and at the same time very easily Mahaprabhu can come. Very easily Mahaprabhu can come to take darshan. Follow what I say. Mahaprabhu, der wollte einen Ort finden, wo es ganz leicht ist, wo er Darshan nehmen kann von Jagannath und wo er ganz leicht Bad nehmen kann im Ozean, was auch Yamuna ist. Mahaprabhu hat es aus Yamuna gesehen. So, dann ist das rausgekommen, dass Kashi Mishra der beste Platz ist, wo er sich aufhalten kann. Mahaprabhu sagt, er braucht einen Platz. Whatever you like, all you. Then from then onward, Mahaprabhu started staying at Gambhira Mandir. So, dann hat sich Mahaprabhu aufgehalten in Gambhira. Er hat gestern das Siddhanta erklärt. Mahaprabhu hat angefangen in Gambhira von Anfang an. Aber ein ewiges Lila findet statt im Gambhira. Das Gambhira Lila ist auch ewig präsent. Adhyapisa Lila Kaudarai, Konkon, Bhagavan, Teke Baribai.
So, ganz von Glück begünstigte Seele, so wie Bhaktivinoda Thakur im Jayavadharma schreibt. Vom Senat sind zwei junge Buben gekommen, oder Devotees gekommen, die haben Diksha vom Raghunath Das Babaji angenommen. Es war ein großes Festival. Also es ist alles im Jayavadharma. Bhaktivinoda Thakur describing that suddenly when they are serving prasadam, suddenly Gaur Lila appear there in Sivasangam. Suddenly Gaur Lila appear there in Sivasangam. So plötzlich ist das Gaur Lila hat sich manifestiert im Srivasanga. Jeder hat jetzt gesehen, Malinima, wie sie Prasadam austeilt hat, die ganzen Devotees, die Gaura-Parshad. Everybody stopped taking prasadam and watching stand still. What is that? Alle haben sich gestoppt, Prasadam zu essen und sind erstaunt dagestanden, weil jetzt das Gauranga Lila sich manifestiert hat. Devotee, what kind of devotee? It depends upon Guru. Like Ramanujacharya. Das hängt von dem Devote, von dem Guru. Ramanujacharya, der sagt, oh, so, wenn Guru will, dann kann er das Herz komplett ändern, wenn wirklich keine Falschheit im Herzen ist. Es ist 100% veränderbar. Jiv Tattva, previous Harikatha also I was discussing, Satsanga Amog. Amog means inevitable. Satsanga can never go in vain. So Satsanga hat immer Auswirkung, eine Nachwirkung. Es ist nie umsonst. Also du kannst kein Sadhan vergleichen mit Sadhusanga. Satsanga kann dir sogar den Darshan von Bhagavan geben. Und die Möglichkeit, Bhagavan ewig zu dienen. Sadhusanga, Sadhusanga, Sarvashastra, Lavamatta, Sadhusanga, Sarvasiddhi. Sarvasiddhi. So Mahaprabhu hat sich aufgehalten, aber das bedeutet nicht, dass Mahaprabhu jetzt ewig im Mahaprabhus Lila im Gambhir ist ewig. Mahaprabhu hat sich aber aufgehalten dort und hat Darshan genommen von Jagannath, ist zum Ozean gegangen, hat ein Bad genommen. Saying about that Guru Tattva, Govinda came and joined. That is a little after, but still, I started with Guru Tattva because hat angefangen mit dem Guru Tattva, weil das Wichtige ist, zuerst zu verstehen. Hat schon für so viele Harikathas über Guru Tattva gesprochen, aber weil ihm keine Ernsthaftigkeit da ist und keine wirkliche Disziplin. That I am going to withdraw myself. I already declared in Gosala. So I am successful in my declaration because I could realize what is going to happen. I already discussed. Already in front of public I told I am going to withdraw myself gradually. I know the situation. I could realize. Even 6 months ago, 1 year ago, I forecast situation what going to happen. So I like to withdraw myself. Not fully I will have to do publication job this day. But let me see what is the desire of Nityananda. I already forecast what is going to happen. It's not a new. Anyway, so Govinda going to join Mahaprabhu and started Guru Seva, excellent Seva. So Govinda hat dann angefangen mit Guru Seva. Govinda is like second Sachima. Govinda ist wie About Govinda, it is written in Govinda is second Sachima. Zweite Sachima. Sachima ist so bedacht, Gauranga Mahaprabhu zu dienen. Und Govinda genauso. Prior to that, according to time and circumstances, I like to discuss some basic point to prove how strict Mahaprabhu is. Diejenigen,
die was wirklich Bhajan machen, die sind strikt. Aber die Striktheit kann dich nicht in Probleme bringen. Du musst nur ernsthaft sein. Bhaktivinoda Thakur ist strikt, Prabhupada, Keshav Maharaj, Sridhar Goswami, alle sind sie strikt. Er will ein Beispiel geben, wie herzlos zum Beispiel Mahaprabhu ist. Wenn zum Beispiel Gauranga Mahaprabhu Chota Haridas. Wenn Mahaprabhu zum Beispiel Chota Haridas sagt, er soll jetzt gehen, er soll verschwinden, dann sind die ganzen Sahajyas, die haben sich aufgelehnt oder aufgewendet gegen Mahaprabhu. Und Gaura Kishore Das Babaji ist mal kennen und hat gelacht. Bhaktivinoda Thakur sagt, warum lachst du? Und Gaura Kishore Das Babaji gibt dann zur Antwort. Die Sahaja Babajis, die sagen, dass Prabhupada ist zu viel, ist zu hart. Also er soll nicht so strikt sein. Bhaktivinoda hat sich das angehört und hat dann die Stimmung verstanden von Babaji Maharaj. Wir sind so dumm. Was ist das Problem? Was für Problem hat Chota Haridas dann? Warum war Mahaprabhu so strikt? Was war das Problem? Mahaprabhu hat nur Reis erbettelt von Madhavidasi und Mahaprabhu war so strikt. So ist Mahaprabhu jetzt so herzlos. Sogar herzlos wie mir. So one disciple who is going to submit unto the lotus feet of Guru Padma, Guru Padma can understand that he is 100% Saranagata. Then and only then Guru Padma can beat, not you. No, you are busy with prestige and honor. He cannot, he can give you false honor and can beat you. I beat him heavily, many times. This is not his credit. This is the credit of my Guru Varga. He is getting that kind of patience. If I pass Siddhanta the wrong way, then I will have to leave bhajan. I cannot do bhajan properly. I cannot understand what is Siddhanta. This way actually, if we go through this, then Gauranga Mahaprabhu was so harsh. So Gauranga Mahaprabhu was so hard. One day, Bhagavan Das, you know, Khanjo Bhagavan Das, Khanjo. A leg was defective. His part is there, Baranagar, Calcutta. Baranagar Patbadi, Calcutta. Now captured by Sahajiya. But Baranagar Patbadi originally not Sahajiya. Bhagavan Das Baba, Bhagavan Das, Khanjo Bhagavan Das is actually Sam Manjari is writing Bhagavatam in poetry form. Mahaprabhu became very happy. When Mahaprabhu reached Baranagar, try to understand this Siddhanta. When Mahaprabhu reached Baranagar, then Bhagavan Das was not busy to collect water and war nicht beschäftigt, Wasser zu holen, Chandan und so weiter. Baranagar Patbari, that time actually Bhagavan Das Baba was not busy to collect war nicht water beschäftigt, Wasser zu holen. He started reciting Bhagavatam. Er hat angefangen, Bhagavatam rezitieren. So auf die Art und Weise. Only those who are very clever, very sensitive in bhajan, they can understand. Ordinary people cannot understand. Mahaprabhu was very happy. Mahaprabhu was so happy that you cannot imagine. Mahaprabhu was so heavy. He was not ready to provide flower and garland and this, that, water. I never want any Puspanjali, never want any garland from anybody. Everybody knows.
Because I am not Tinadopi. If I am Tinadopi, then I can allow. You give me garland. Follow? I am not Tinadopi. That's why I have no right to take Pushpanjali or garland. Anybody never. You cannot see any picture. Some special case. I say you sit and hear Harikatha. If you have your power, if you have taken the breast milk of your mother, you sit here and hear Harikatha. Otherwise you can kick me, I can go out of room. I can never come back. You can do one thing. You can reject me, you can kick me, and can go out, I can never come back. Or you can hear Harikatha. I cannot make any compromise. After that actually what happens? What happens that Haridas Thakur, Bhagavan Das, Khanjo Bhagavan Das arranged one Bandara, Prasadam. In that case, he going to send Choto Haridas to Madhavi Devi Dasi. Madhavi Devi Dasi is not ordinary woman. So Madhavi Devi Dasi ist keine herkömmliche Frau. Rai Ramananda, Swarup Damodar, Sikkimahiti. Sikkimahiti, 3. Das sind 3. Sikkimahiti sister, Madhavi Devi Dasi. Madhavi Devi Dasi. Und das ist die halb dieser Frau und kalkuliert als halbe. Krishnadas Kaviraj Goswami schreibt 3,5 Personen sind dort mit Mahaprabhu, die was die Stimmung von Mahaprabhu perfekt verstehen. Die Raganuga-Stimmung von Mahaprabhu. On this topic. But what to do? Situation cannot permit, and also I like to stop. Because everybody, cannot digest. Let them grow their digesting power. I allow them to increase their digestion power, then after that I can think. Anyway, so these are the 3.5, those who understand the mood of Mahaprabhu. Raganuga Bhajan. Now, Khanjo Haridas is going to send Choto Haridas to collect some fine rice. So Choto Haridas ist geschickt worden, den Reis zu holen von der Madhava Devi Dasi. Holt den Reis von der Madhava Devi Dasi. Keiner weiß, was passiert. Und er opfert dann den Reis. Mahaprabhu fragt dann, von woher kommt der Reis? Der gute Reis. Actually, I bring it from Madhavi Devi Dasi. Oh, really? Who went there to collect? Er hat es gebracht von der Madhava Devi Dasi. Wer hat es gesammelt? To collect that rice, fine rice from Madhavi Devi Dasi, this much I can say. After that what happens, Mahaprabhu appreciating. So am Anfang hat Mahaprabhu das gesagt, oh, sehr gut, sehr gut. Und nachdem er das Prasadam bekommen hat, ist er zurück zum Gambhira-Tempel. And after coming there in Gambhira Temple, Mahaprabhu speaking to Govinda. Govinda, from today onward, this is my strict rules. Er sagt dann zum Govinda, von heute an, es ist meine strikte Anweisung. Was für Regel? You cannot allow Choto Haridas to enter my flesh. I don't like to see his face. Du kannst Choto Haridas nicht mehr erlauben, in Gambhira zu kommen, zu mir. Erlaube ihn das nicht mehr. Ich will ihn nicht mehr sehen, ich will nicht mehr sein Gesicht sehen. Das ist meine Regel. Und Govinda hat dann Rai Ramananda und Swarup Damodar informiert. So, wie Sahajas kannst du nicht Raganuga Bhajan anfangen und zum Gopi werden. Er kann keinen Kompromiss machen. Besser stoppt. I'm not making any profit and loss account. It is your privilege.
You can hear or not hear. After that what happened? After that what happens? Then Govinda going to inform this case to whom? Ramana Sabdamada. Ramana, what happens? Chotoridas doing so much, so nice kirtan. His kirtaniya, always doing kirtan. Prabhu become angry. What happens? We don't know. Gradually Sarvam Bhattacharya also knowing. Sarvam Bhattacharya, who not? Everybody. The news spreading like wind. Die Nachrichten haben sich dann verbreitet über das, was jetzt Mahaprabhus Stimmung ist. Gigantic personalities, they are like Sarvam Bhattacharya, Ramana, everybody. They are coming to request. Prabhu, what happens? Prabhu, what happens? Und dann sagen die Devotees, so, Prabhu, was ist passiert, was ist passiert? Don't put any question. Vairagi hoiya kare stri samvasan, dekhite na pari ami tahar badam. Age has taken renounce order base. Mahaprabhu sagt dann, hat die Uniform von einem Sannyasi angenommen, aber ist mit Frauen verkehrt. Looking at women and talking with them, this is called in one word, Stri Sambhasan. Und das nennt sich Stri Sambhasan. Wenn du mit einer Mataji über Harikatha sprichst, das ist nicht Stri Sambhasan. Aber wenn du mit einer Frau sprichst, dass du sie genießen willst, sozusagen Sinnesbefriedigung. Ohne Gaudiya Math findest du nirgendwo so Siddhanta Vichar. So verschiedene Arten von Pratishtha. So wie viele Arten von Pratishtha gibt es? Pratishtha, wie viele Arten? Kamini Pratishtha, Yoshit, Kanchan Yoshit, Pratishtha Yoshit und so weiter. Das Siddhanta im ganzen Universum ist nicht auffindbar. Nur in der Gaudiya Math von Prabhupada Bhaktisiddhanta, Saraswati Prabhupada. Die denken, oh, du bist verrückt. Pratishtha Yoshit. Wenn dir jemand Pratishtha gibt, oh, große Ehre. Wenn du das nicht verkraften kannst, dann kannst du zum Hund werden. Wenn du dich wirklich identifizierst als ein Hund von deinem Guru Varga, von deinem Gurudev. In einem Kirtan singt es Bhaktivinoda Thakur, Saraswati Mara. Now, at present, scenery change. Tumi to Thakur, tomar kukur. Tumi to kukur, tomar Thakur. Now scenery change. Heutzutage hat sich das gedreht, dass die Leute können heutzutage sogar einen Gurudev einen Kick geben. Das ist ganz leicht möglich. Das ist das Entgegengesetzte heute, also, was man sehen kann. So Mahaprabhu. Kamini Joshit, woman in direct form. Stri Sangha, Stri Sangir Sangha. Those who are doing woman association, and those who are going to mix with them, those who are going to get woman association. Both. Stri Sangir Sangha, Stri Sangir Sangha, and those who are associating with them, they are. So Kamini Joshit, Kanchan Yoshit. Kanchan bedeutet Geld. Oder als erstes Frauen, Kamini, Kanchan. Du kannst Guru und Vaishnava anschauen. Wir sehen Guru und Vaishnava, wir sind blind. Geld ist wirklich wie Abfall für den. Guru und Vaishnava, für die ist Geld nichts wert. Aber wir sind blind, wir können das nicht sehen. Kamini Yoshit, Kanchan Yoshit, Pratishtha Yoshit.
Und das ist der letzte Kick von Maya Devi. The last kick on your face by Maya Devi. Pratishtha, nobody can compare Pratishtha. Das ist so schwierig zu überqueren. Es kann dich zu einem Bettler machen, zu einem Bettler im spirituellen Leben. Du kannst nicht mehr chanten, du kannst nichts mehr, du verlierst alles. Das ist das Problem von Guru und Vaishnava Parat. Mahaprabhu going to speak, Pairagi hoiya kare Stri Samvasan, dekhite nara pariyami tahar badon. I don't like to see his face doing. Yoshi Sangha means if woman, those who are doing Hari Bhajan, they are thinking about So, man, wenn is also Yoshi Sangha. Frauen über Männer nachdenken und Männer über Frauen nachdenken, das ist Yoshit. Doesn't mean woman. Yoshit bedeutet nicht nur Frauen. But Yoshit doesn't mean all meaning woman. Yoshit means the item you are feeling enjoyment, to enjoy. Any item. Suppose I like to enjoy this thing, it's my Yoshit. Any item I am Alle looking with Sachen, was enjoying du mit der Befriedigung suchst, das nennt sich alles Yoshit, was auch immer das ist. Pranami, Frauen und so weiter. Up to now, today, I have no desire to get even a single penny. You like to dedicate your life? You like to stay with me? I can give everything to you. Only I like to see your honesty. I like to take rest. You are taking care of my Gomata, taking care of money. I hand over. Even I don't. In Basasana I am sitting. I promise you, I cannot touch even 1 rupees. Any pranami giving, I can give it to you. But I can see your honesty. I don't like to even touch money. But I will have to touch. Who can take care? Nobody there. If somebody can, maybe thief is going to steal money, going to this, that, so this problem. So for Gauranga Seva, Guru Seva, sometimes handling, but still bank account not there. Somebody thinking like I am putting in a plastic packet. Okay. Somebody asking, net, take. How many things is it? Take, go. You ask this man. I hate it. I don't like to count even money. But I am really bad luck. Still today I am not getting such a honest man who can stay with me and take all responsibility. And how long I am going to stay in this material world, that I don't know. I will have to take preparation. What all happening is for my good. What will happen, that is good. What all happening, this is good. What all happened in Hannah, in past, all for good. So alles, was jetzt passiert, was in der Zukunft passiert, was in der Vergangenheit passiert, alles ist für was Gutes. So, mit vollem Enthusiasmus macht er weiter. Niemand kann Saharikata stoppen. Niemand in der Welt hat die Kraft, die Harikata zu stoppen. That's why they can die if they go against me, unnecessarily. So you see, Chota Haridas was rejected by Mahaprabhu. Nobody knows what problem. What happened, what done by Haridas Thakur. Nobody knows. Everybody searching. Even Raya Ramananda, even Sarupdam, everybody coming. Then Mahaprabhu speaking, well, Also Mahaprabhu hat dann gesagt, okay, du bleib da, ich gehe nach Allahabad, ich kann nicht mit euch zusammen sein. Further, if you request me, you cannot find me here. If you further request me on behalf of Chota Haridas, surely you cannot get me. I am going to live. I am going to live. I can go to... No, you stay, Prabhu. Sie sagen, okay, ich gehe jetzt, sagt Mahaprabhu. Sie sagen, nein, bleib da. Und sie sagen dann zum Chota Haridas, er ist der höchste Herr. Der höchste Herr ist barmherzig, aber doch für die Lehre, für die ganze Welt hat Prabhu das so organisiert. So deswegen handelt er so hart. So macht er nichts draus.
Vielleicht du hast jetzt schon lange Zeit gefastet, so wir bitten dich, nimm Prasadam zu dir. Vielleicht heute oder morgen endet Mahaprabhu Stimmung. Prabhu ist der höchste Herr. Er hat heute Einstellung jetzt und Entscheidungslos. So, Prabhu ist barmherzig, Guru und Vaishnava sind immer barmherzig. Guru Vaishnava more merciful than Prabhu. So you wait and watch. Maybe someday Prabhu can excuse. So wart und schau dir das alles an. Anyway, Prabhu is not also speaking. Then onward, Haridas Thakur standing long von distance. dem Zeitpunkt an ist Haridas, oder der Prabhu going to take bath. Prabhu hat das Bad genommen in Shamundra, im Ozean. You doing kirtan there? Gaurvat side. Suppose Mahaprabhu going to take darshan of Jagannath. Mahaprabhu Darshan genommen hat im Jagannath-Tempel mit Govinda. Govinda hat sein Wasserkrug getroffen und er hat chantet Hare Krishna, Hare Krishna. Und Chota Haridas von einer langen Distanz hat er ihm Ehrerbietung gebracht und hat geweint. Prabhu Antarjami, Prabhu sitting inside her. Prabhu sitting inside her. Chota Haridas paying Dardava long distance so that Prabhu cannot see. Prabhu don't like to see his face. He's paying Dardava long distance and Mahaprabhu going. While coming back, taking darshan. But for full 1 year. Aber für ein Jahr. But for full 1 year, Prabhu not going to show any merciful attitude. Prabhu ihm nimmt keine Barmherzigkeit mehr gezeigt. So ein ganzes Jahr ist vergangen. Und er hat Chota Haridas keine Güte mehr gezeigt. Und Chota Haridas Thakur hat sich dann entschieden, den Purushottam Dham zu verlassen und ist nach Allahabad gegangen, zu der Konfluenz von den 3 Flüssen. Ganga, Jamuna, Saraswati. Und hat dort meditiert über die Lotusfüße von Mahaprabhu und ist in das Wasser gesprungen, um den Körper aufzugeben. Meditiert über die Lotusfüße und springt ins Wasser. Und dann ist er den Körper verlassen auf die Art und Weise. Und nach einer gewissen Zeit to get the lotus feet of Chaitanya Mahaprabhu. That is called devotee. If somebody like to kill me, somebody like to insult me, see, I don't care. My life is dedicated for the seva of Prabhupada. So auch wenn, was immer die Leute machen wollen, wenn sie mir angreifen wollen, töten wollen. Unser Leben soll sein für den Dienst von Gauranga Mahaprabhu. So, er hat sich dann entschieden mit Chota Haridas. Then still after some time, one day Mahaprabhu Antarjami. Mahaprabhu Antarjami is super soul. So Mahaprabhu ist Antarjami, Paramatma sitzt in seinem Herzen. Und eines Tages sagt er dann zum Govinda, was ist passiert? Während Chota Haridas. Suddenly Mahaprabhu one day asking to Govinda, hey Govinda, what happens to Chota Haridas? Prabhu actually point is that he is not going to get Kripa from you 1 year over. Und sie sagen, nach einem Jahr hat er dann gefragt, der Chaitanya, was ist los, was ist passiert mit Chota Haridas? Und dann haben die Devotees ihm eine Nachricht gegangen, dass er eben nach Allahabad gegangen ist in den Triveni und hat dort den Körper aufgegeben. Mahaprabhu lacht dann. So, jetzt kannst du sagen, dass Mahaprabhu so herzlos ist, weil er lacht auch noch. Yoshit Sangahoi, Yoshit Paschchitta. Mahaprabhu sagt, Yoshit Sangahoi, Paschchitta.
This is the exact expiation, right expiation to be taken by So somebody. das ist der richtige Weg, was einer einschlagen muss, der was Yoshitsanga That macht. kind of person I approve. So das ist der richtige Follow what I see. After that, what Strafe, happens? sagt After that, Mahaprabhu. what happens? Haridas Thakur daily doing kirtan. Haridas Thakur every day doing kirtan. But täglich nobody can see gechantet. the figure of Haridas. Choto Haridas every day doing kirtan. When Mahaprabhu going to take bath in Samundar, in sea, while going to Jagannath Darshan or in Pushpodan, Also Flower wenn Garden, Mahaprabhu anywhere, sich dort, I dort, can wenn er start dort discussing about the Baba, dorthin different kind gegangen of ist, Baba of Mahaprabhu. I can start discussion. It's very deep thing. dort hat er dann Sometimes gehört I am immer die smiling, Stimme sometimes von I am feeling very sorry. Chota We have to discuss Haridas. all these secret matters. I find not even a single place where I can discuss all this secrecy of Hari Bhajan. Nobody interested to do Hari Bhajan. Also die meisten They sind nicht cannot interessiert touch. über Hari They can come in Bhajan. front of you, I can touch Salagram and Nishingadev. That I like to get Bhagavan only. I Ich want will nothing. Bhagavan, And you ich will will have to nichts also touch. anderes. If you have your power, you come in front of it, touch Salagram. And speak, Also I only want Bhagavan. berühre das Shalagam Srila Because you have und different sag, kind of desire. ich will nur Bhagavan. Anartha. Aber wenn man verschiedene It Wünsche is hat, not Anarthas, that Gurudev can dann allow kann man you. das nicht. Gurudev can allow you Gurudev to kann da maintain all your erlauben, anartha kann er nicht inside your heart. erlauben, all It deine is not Anarthas zu merciful behalten. attitude. It is not Das ist merciful nicht attitude that Barmherzigkeit. Guru Vaishnava can Wenn allow Gurudev da erlaubt, allow dass you du to maintain all alle your anartha Anarthas inside in your deinem heart like Herzen cancer. haltest, And they can wie ein face to Krebsgeschwür. This is not Kripa. Das ist nicht Kripa means wirkliche danda, Kripa. danda. Kripa bedeutet Danda. It is written in Shastra, Es Guru ist Vaishnava geschrieben can in die even beat you. Shastras, Guru und Can take Vaishnava all kann your belongings from you. alles Still you have no wegnehmen right und to kann dann einen Kick geben go mit dem against Danda. Guru Vaishnava. It Und is du hast written kein in Recht, Shastra. die gegen Guru und Vaishnava aufzuwenden. It is Shastra in written, Tarito Pirito Obiba, Na Kuryad Apriyam, Na Kuryad Gurur Apriyam, Na Kuryad Gurur, Na Kuryad Gurur Apriyam, Tarito Pirito Obiba. If Gurudev give me heavy punishment, Also wenn der when Gurudev Gurudev an Danda take gibt, away all wenn er the da all belongings deine from Sachen me, still wegnimmt, I have no right to pass doch any hast du remark. kein Recht, The irgendwas case of darüber zu Harishchandra you sagen. can see. Den Fall von Harishchandran ist ein gutes Beispiel. took everything. Vishwamitra hat alles He genommen was beggar. und er ist zum Finally Bettler he geworden. took decision where to go. Crematorium ground. Schlussendlich hat er Last, gearbeitet an einem what he does, Krematorium. but still not going against Muni Rishi. Aber es hat They sich know, nicht you don't gegen know you are, Muni you und don't Rishi know you are gewendet. touching fire. Die wissen nämlich nicht, dass die Feuer berühren. You don't know you are touching fire. About Guru Vaishnava it is written, Über Guru und they are Vaishnava so ist merciful, geschrieben, so wir sind so merciful. barmherzig, so Even if you barmherzig. have no personal power, still they can give power and can help you to cross the material. Aber wenn du keine ocean. Kraft hast, They keine can do Kraft, this können kind sie of dir power doch also. helfen, den Ozean zu But überqueren. One Die very Kraft haben warning sie. is there, Aber eine Warnung ist da, that the Putasan, I mean fire, is very powerful, you cannot touch. Feuer ist so gefährlich, du kannst es nicht angreifen, das And the verbrennst dich. sunlight Die there, Sonne in the sky, especially Himmel, on hot season, an heiße scorchy Tage sunlight there, very dangerous. ist auch ganz So it gefährlich. is prohibited. So ist es verboten. It is written that Suryo Banhi, Suryo, you memorize, you have to memorize the sloka. If you forget, you can remind somebody. Hey, you remember. Suryo Banhi Suryo Vanhi Brahmanebhyo. You Brahmanebhyo. can remember. Banhi, Suryo, Banhi. Banhi means Agni, fire. Banhi, Suryo, Banhi, Suryo, Brahmanebhyo, Vaishnavate Yan Sada. Banhi, Suryo, Vanhi Suryo Among those, Brahmanebhyo. Banhi, Agun, fire, Sun God, and Brahman. But Vaishnava is more powerful. Even Bhagavan never take trouble to play with Sogar them. Bhagavan Even spielt nicht Bhagavan mit Chaitanya Vaishnava. Mahaprabhu, even Bhagavan Sri Krishna,
Even Bhagavan Ramchandra never play with Sogar Ramchandra spielt niemals mit Brahman und Vaishnavas und Rishi und Munis. Die wissen, dass sie sich komplett verbrennen können und sterben können. In den Leben von seinem Gurudev hat dann Gurudev gesehen, oh, Gurudev hat sein Gurudev beleidigt. Und der ist verrückt worden, ganz verrückt. On behalf of Marx, still is not rectified, crazy totally. Total naked and flying due to aparat. Also der ist durch das Apparat wirklich verrückt worden. Wo dann vor Gurudev kam, der hat gesagt, ich weiß, dass er ein Resultat kriegt, aber das schreckliche Resultat habe ich mir nicht vorstellen können. Insulting Guru Maharaj. You are a cheater, you told me this, Paramahansa. You come with me, one by one I can show. So, es sind so viele Fälle, one by one the result of their life. Was eben vom Vaishnava-Apparat. I don't like to say the name of their society. Guru Maharaj was a long time there. Guru Maharaj writing some article, somebody asking, Guru Maharaj, you have to do sadhya. बोले आज के तुमरा एकटू करे नाओ ना आज के हमारे चलो ना आगे सब तो करूं. So, es gibt sogar Vorfälle, wo gewisse Devotees Anweisungen geben zu Gurudev, oh, er soll das und das machen. Aber was ist mit den Personen passiert? Das ist wirklich ein schweres Schicksal, die dann tragen müssen. Alle Türen waren geschlossen, Gurudev hat geweint. Und hat zu Krishna gesprochen, zu Gaur. Oh, in dem Alter, wohin kann er gehen, wohin kann er gehen? Und der Devotee hat reingeschaut durch einen Schlitz im Fenster. Bhakti Pramod Puri hat zu Krishna gesprochen, im hohen Alter, wohin kann er gehen? Die Tränen, was dort geflossen sind, die werden für das bestraft. Each drop of water coming from that, eyes of Bhakti Pramod Puri Goswami, now they are paying their society condition. They are paying one by one. Don't play. So, das ist kein Spiel. Besser, wenn du kein Bhajan machen willst, dann stopp besser. Das ist okay, aber Vaishnava-Apparat, wenn du das begehst, das ist extrem gefährlich. So, das erste Buch, was Bhakti Pramod Puri Goswami geschrieben hat, ist über Vaishnava-Apparat. Das Herz von Krishna. Guru Maharaj was very anxious about those devotees. So those who cannot understand the heart of Guru Vaishnava, they can make mistake and they can fall down. You can buy that book. And Bengali you cannot read. Vaishnava Aparat. Guru Maharaj was so merciful that if they cannot understand when and how, which way we are doing Vaishnava Aparat. So Gurudev hat über das geschrieben, weil die normalen Devotees, die wissen nicht wann und wie, was für Fehler sie machen, was für Apparat. That the rivers, those waters of the rivers, those rivers not drinking. Rivers drinking their own water? Die Flüsse, die trinken auch nicht ihr eigenes Wasser. Aber sie geben Wasser mehr und mehr. In Niti Shastra it is there. In Niti Shastra ist das geschrieben. You can go mad. Nadyahana Bibanti, Nadyahana Bibanti. They are not going to drink. And those fruits and flowers there in die the Früchte trees, und die Blumen. in the trees, but those fruits, that tree, not going to eat. So die Früchte vom Baum, die isst der Baum nicht selber, er gibt sie. Die ganzen Kornfelder, die geben auch so viel Getreide, aber sie nutzen das nicht selber. Oder die Wolke sagt nicht, was dem Feld Wasser gibt. Oh, ich kriege jetzt 50%, weil ich Wasser gegeben habe. This way, Paropokarayo Satam Vibhuti.
one sadhu, if he is powerful, he has big knowledge, read from very powerful bhajan, then Ein Sadhu, der was viel Wissen hat, gift for you. das ist wie ein It Geschenk is für big. uns. He's not going to take advantage. He can easily take so many things. Nadya nabivanti. Nadya nabivanti. Anyway, I can remember now. And Brikshaha khadanti, fruits. I can remember, always I am speaking. And those megha, sasya means this, crops, sasya, those crops in the field, the cloud not going to deserve. That is mine. Paropakara satam vibhuti. Is this. Another sloka is there, that Vachaha yasa, always I am speaking these two slokas. I can remember, anyway, I can come to this point. So this way you see, that Chaitanya Mahaprabhu not going to excuse, at So the same Chaitanya time, Mahaprabhu, der Mahaprabhu going to vergibt love nicht, when he aber was zur selben informed Zeit hat that er so viel Liebe für alle. And Choto Haridas in fine form, Und Chota Haridas war dann in einer feinstofflichen Form sing und hat dort gesungen in über fine den form, Ruhm Choto von Haridas going to Mahaprabhu. sing song, Kirtan. Choto Haridas Kirtans. doing Kirtan daily, but in fine form. Nobody can In know. der feinstofflichen Form singt der Every day, Chota Haridas Mahaprabhu in jetzt die Gambhira nobody can Kirtans im understand. Very Gambhira fine Mandir. form. As if the song coming from long distance. But Mahaprabhu can realize Choto Haridas doing Kirtan. I mean, Seva is there. After that, actually, Choto Haridas doing Kirtan. One day, actually, Chota Haridas hat jetzt gesungen und eines Tages sind die Devotees, actually, Srinivas, haben das gehört. actually, Srivas, our Rai Ramananda Rai Swarup Ramananda Damodar, Swarup all Damodar devotees und there alle going Devotees, die sind gekommen, to alle sind, search for Wu. Going to search for Wu. die haben But so many cases I can speak after. nach Mahaprabhu gesucht. Then after that, what happens? Und They nachher, was hear ist some passiert? Kirtan of Choto Sie haben Haridas. ein Kirtan gehört mit der Stimme Some vom people say, Chota here, Haridas. here, here. Oh, hoch, hoch, hoch. Wait, wait. Das ist See, Chota Kirtan Haridas of Stimme. Choto Haridas, na? Is the Kirtan of Choto Haridas. Oh, maybe he is taking the form of ghost. We heard that Choto Haridas do committing suicide. Jump into water in Trivani. Maybe it's ghost. But Swarup Gosai was there. Swarup Gosai chided heavily. Who told? Swarup Gosai was Swarup speaking Gosai hat heavily. Who gesagt, told? mit lauten Stimme, wer hat gesagt, dass das jetzt, Impossible. die sagen, das ist ein Whole Geist. life is Wer doing sagt, dass ihr Kirtan. Geist Whole sein life is soll? doing Sagt Kirtan from Chaitanya Mahaprabhu. Mahaprabhu, das ganze For the Leben total hat er satisfaction of Kirtan Mahaprabhu. gemacht für die And he volle is going Zufriedenheit to von take Mahaprabhu. resolution, determination to get the lotus feet of Und er hat sich am Mahaprabhu and jumping into Ende water. You think des he can Lebens, take the form of denkst du, ghost? dass er die Form von einem Impossible. Geist annimmt? Whole Sagt life Mahaprabhu, thinking es the ist lotus feet of unmöglich, weil er die Mahaprabhu. ganze Zeit über Mahaprabhu Is nachgedacht hat. Gandharva. Er ist ein Gandharva. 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 Is Gandharva. Gandharva. Not ghost. Swarup Gosai speaking. Er ist ein Gandharva, So kein this way, Geist. Er sagt Mahaprabhu always hearing Swarup Kirtan. Damodar. This way Mahaprabhu always hearing Kirtan from Choto Haridas. Und auf die Art und But Weise externally, hört der going to Mahaprabhu give immer das punishment, Kirtan. Von externally Chota going to Haridas give war der punishment to extern, Chota Haridas gibt to establish ihm one einen Siddhanta Kick, Vichar, um so das that Siddhanta zu Visarja cannot start agitation anymore. Agitation. etablieren. Korte hobe, dite hobe. Political game outside. You can go outside. Lal Jhanda, this Jhanda. I hate politics. In Bhajan they are coming, still playing politics. So This is the heute, condition. This way actually, Choto Haridas, the case I speak, Mahaprabhu never exceeds anybody. so Mahaprabhu, I can go der hat es nicht to erlaubt. speak, I can So again es- discuss about Er kann case, über but not Ballabhacharya today. Time cannot reden. permit. Heute ist I aber die can Zeit go to da nicht. discuss the case da. of
Pradyumna Mishra. Aber ein anderer Devotee ist an Pradyumna Himmelsbett. Mishra, one of the associate of Chaitanya Mahaprabhu Pradyumna in Mishra Nilachal Dham. in Nilachal Dham. Pradyumna Mishra very interested to hear Pradyumna Harikatha. Mishra ist sehr interessiert, Pradyumna Harikatha zu hören. Mishra very interested to hear Harikatha. One day going to approach Mahaprabhu at Und er ist zu Gambhira Mahaprabhu Temple and going gegangen, to im request Gambhira Prabhu, Tempel, I like to hear und hat gefragt, Harikatha oh from Prabhu, you. ich möchte Harikatha Actually, von dir hören. Mahaprabhu speaking, well, you Mahaprabhu like to sagt, hear oh, Harikatha? du möchtest Harikatha hören. Oh, you are so lucky. Okay, das ist sehr gut. তোমার হরিকথায় যার হরিকথায় রুচি সেই ভাগ্যবান তোমার হরিকথায় রুচি you are growing your taste to hear Harikatha. So, desto mehr du deinen তোমার হরিকথায় রুচি Geschmack entwickelst, um Harikatha zu hören, das ist sehr gutes Zeichen. Follow two terms. One is তোমার হরিকথায় রুচি তুমি মহাভাগ্যবান, যার হরিকথায় রুচি সে মহাভাগ্যবান. Well, actually I am not knowing Harikatha. Actually I am hearing Harikatha from Rai Dann sagt Maharashtra. Mahaprabhu, selber nicht, was er sprechen soll für Harikatha. So, er hocht selber immer von Roy Mahashai. So I can invite and allow him to speak Harikatha. I can also hear, but he is not there. He is in his village home. Er ist in If seinem you like Dorf. to hear Harikatha, Wenn du you Harikatha can hören go to willst, his besuch ihn village doch home. da. At present, he can come shortly, but he is busy there. So I am also not getting his association. Mahaprabhu is still, I am not also getting association. And actually he is there in village home for some special seva. He is there. So if you like to hear Harikatha, why So, don't ich you go würde there? empfehlen, geh zu ihm I've been there, in the und house hoch of dort Harikatha von seinem From Lotusmond. Purushottam Nam, I started my walking, I mean parikram up to Alallam. Er ist von More than 18 Purushottam kilometers, 20 gegangen, kilometers approximately. über 18 I have Kilometer It's still nach this age I Alanat. can walk 40 kilometers, easily. I can do 2 Govardhan Parikrama. Very easy. Babaji Maharaj sagt, er kann sogar heute noch 40 Kilometer mit 60 Jahren ganz leicht Very easy. I am not hinter doing sich Parikrama bringen. for myself. Er macht nicht Parikram I für doing sich Parikrama selber. for those who Parikram cannot macht go er for für die, Parikrama. die was Like nicht Rishikesh Maharaj, he was very sick. Parikram machen That können. is So why wie Mahaprabhu Rishika said, I am doing Maharaj. Parikrama in his Für name. den hat er And Parikram giving gemacht Parikrama und hat ihm result dann to das him. Resultat vom You Parikram don't know, gegeben. I am in Vyasasana, I say. Sometimes in the name of my Guru Maharaj, sometimes in the name of Bhaktivalabh Tirtha Goswami Maharaj, sometimes in the name of Bhaktivedanta Bhavan Goswami Maharaj, sometimes in the name of some fallen soul. So He don't bring viele Bhajan. Parikrams hat er gemacht Day by day, für what you know. gefallene Seelen und One auch can get, one can große become very Vaishnavas für sadhu, Bhakti Pramod big Puri sadhu. Goswami, Bhakti Pramod Only in Tirtha camera. Goswami und so weiter. One can become a big sadhu in camera, not practically. You have to give your life. Heutzutage kann man You have großer to give your Sadhu life werden for in der everybody. Kamera, People can kick aber you, you can beat you, die can wirkliche Sadhu, insult der you. gibt sein Still you will have Leben to think, Prabhu, und they die don't Leute know what spucken they are auf doing, die, sie nonsense. beklagen sich. Please, you Aber bless der them. Sadhu sagt This immer, called sadhu. bitte segne sie, Though das you are ist ein insulting, Sadhu. but still, Bhagavan, they don't know, they are innocent. You please bless them Oh so that Bhagavan, they can bitte go out. segne sie, sodass sie doch It's the mood weiter of sadhu, können. Haridas Das ist die Thakur. Stimmung von einem Sadhu. Speaking this way. Follow. In the name of, so Parikram you see, so I've been there in the house of, which is halfway. So, Babaji Maharaj ist auch in das Haus Ramananda gegangen, house wo and Purushottam Ramananda halfway. sich Actually aufgehalten hat. middle, Ramananda, I took prasadam also there by chance. Some devotees there arranging prasadam and I was there. Eh? So I also sit with Gamcha, I sit to take prasadam very easily. All devotees taking. So big ecstatic feeling. Aha, Sai Mahasai, I should throw out my glamour, my position, my sentiment, I become beggar. Like just a street beggar. I used to do. Only at the time of Harikatha I am getting this. All the time like that. My life. It is not my glory. So I am Babaji Maharaj habituated. war immer wie ein Wandermönch, wie ein Bettler. I come here for 40 Nur years. zu Harikatha kommt man circa die Kleidung an und nachher Previously also there were so many Harikatha. spricht, Some nur wenn er missing, Harikatha some spricht. somebody took, I don't know. So this way, Pradyumna Mishra also going there. Pradyumna Mishra
Madhusudana Mishra also going there to hear Harikatha from Rai Raman. Der ist dann dorthin gegangen, um But Harikatha Madhusudana Mishra going there, Rai in the Mahashaya. gate there was the gate man. And Madhusudana was asking, where is Rai Mahashaya? Und Then gate man der speaking Bhajana is Mischa busy fragt some dann, seva wo inside. ist der Rai So you'll Mahashaya? have to wait. Am Tor vor seinem Haus, an der Tür vor seinem Haus. A long Okay, time, jetzt ist er 4 hours beschäftigt, waiting. aber ich kann warten. Nachher wartet er 3-4 Stunden. Is it busy? Ja, er ist But beschäftigt. actually Wie there is lang, wie lang? Devdashi. Devdashi, you know? Das sind die Devdashi. Devadasis. Jagannath Devdasi. Die Jagannath Devadasis, mit He denen is ist er going to help them beschäftigt. to Denen take trainiert er, prasadam, die trainiert help er. them to take bath, this, Die that, nehmen ein dressing, Bad, die Zirka an Oh und my so weiter. God, so rubbish. And Mahaprabhu speak me to go here, Harikatha Mahaprabhu from hat that mir man, gesagt, ich who is soll a Harikatha Mancho. von der He is Person hören, associating was eine with women. gefallene Person He ist, is was eine helping Gemeinschaft hat a mit woman Frauen. to change clothes and everything, Der wechselt die ornament, Kleider and von den teaching Frauen, die them some, Ornamente you know, und Jagannath lernt Vallabh den gewisse Jagannath Tanzposen, Vallabh Natak, Jagannath Valla Nobel. Natika. Jagannath Vallabh Natak. One Natak written by Rai Mahasaya. Still Das ist today geschrieben written von by- Rai made in Mahasaya. Bengali and Sanskrit. Two language. English I don't know. Sanskrit original you can find, Bengali you can find. Hindi, I don't know, somebody translate or not. I have that book. So top ranked book. You cannot read, you cannot understand any meaning. One line, you will, what is this? What is meaning? Oh, useless. So das ist ganz So schwierige Poetry, was in dem Lied Rai Mahasaya inside aufgeschrieben that ist. room, Ganz schwer zum Verstehen. busy giving Ist nur them in training. Sanskrit und Because Rai Bengali Mahasaya is going erhältlich. to teach them so that they can go in front of Jagannath night time Und and Rai sing and Mahashaya dance in lernt front die of Devadasis gewisse Jagannath. So Posen, giving was training, er what is the von mood, Jagannath what tanzen is the kann. speech. Now Pradyumna Mishra misunderstand. Huh? He's busy Aber with Jumna woman. Mascha hat es Devdas, missverstanden. oh my Oh, God. der ist beschäftigt, der ist beschäftigt mit Frauen und so weiter. Wie heruntergefallen. Is coming back and not hearing Harikatha. He lose patience immediately. Come Er back. ist sofort zurückgegangen And the und evening hat die time Geduld coming in verloren. front Und of am Prabhu, Abend hat er sich Mahaprabhu mit Antajami. Mahaprabhu sitting getroffen. inside the heart. Mahaprabhu ist What der he was Antajami. speaking, what I am speaking, Er weiß, all was in seinem Mahaprabhu Herz knows. vorgeht. Nobody can hide. You can play some trick, but Mahaprabhu knowing everything, what is there inside my heart, what is there inside your heart. You cannot hide. Follow. In that case, what happened? Mahaprabhu asking, you hear Harikatha, na? You hear Harikatha. Mahaprabhu fragt ihn dann, oh, und wie war die Harikatha? You hear Harikatha from Rai Mahasaya? Well, actually, problem is that I went there to hear it. So. Actually, there I couldn't meet him. Actually, there was Der some sagt, problem. ich war dort, aber He was busy wir haben with nicht woman. wirklich treffen können. Da war nämlich ein gewisses Problem. Er war beschäftigt mit Frauen, Massieren von Frauen und so weiter. Mahaprabhu hat gewusst. He is busy with Devdas inside, so I couldn't bear. I come back and to speak you. Mahaprabhu speaking, you see? You see, Mahaprabhu foolish sagt dann number zu one. ihm, oh du Dummkopf, You look, I am sannyasi, na? schau You dir mir an, ich bin sannyasi, ein na? Sannyasi. I have no right. Aber ihr like habt nicht das Rai Raman. Recht, so wie es eure Ek Männer haben. Rai Ramananda hoy Vaichodhikar. That kind of right, Ek Rai that Ramananda kind of right, Haitchadikar. only Rai Ramananda Die Art von having. Recht I am hat sannyasi, I also nur don't have that kind of right. Rai Ramananda. Strinam, Mahaprabhu speaking, if I hear the name of, Mahaprabhu if I sagt, hear the wenn name of er woman, Strinam, den my Namen body von Frauen gets hört, reaction. Mahaprabhu speaking, to teach us. es Mahaprabhu findet eine speaking, Reaktion if I in hear meinem the Körper name of statt. woman, what to speak about watching woman? Aber ganz zu schweigen von woman. direkten Kontakt mit Frauen. Only if I Oder wenn hear er the sie name of anschaut, woman, sondern nur wenn er then den my Namen body hört feels von a Frauen, reaction. fühlt sein Körper schon eine Reaktion. Speaking this way, in Chaitanya Charitamrita you can find exactly this way. Strinam, Bengali you know, Strinam jabahi shuni, tabahi bikar paye mor tanumon. Stri darshane sthir rahe. Stri darshane sthir rahe. Oiche kunjan. What Stri? Strinam jabahi shuni, when I hear the name of woman, my body feeling reaction. So, wenn ich den Strinam jabahi Namen von einer shuni, Frau höre, tabahi bikar paye ist mein mor Körper tanumon. fühlt eine My mind and Reaktion. body become. Mein Geist und Körper wird gestört. After watching woman, who can become peaceful? Oh my God!
Wer kann wirklich ruhig sein, nachdem er hübsche Frauen anschaut? Mahaprabhu hat von Anfang den Siddhanta aufgezeigt. Nur Ramananda. Only and only Rai Ramananda. You see, only and only Rai Ramananda having that kind of right. Nobody there in this world. Tate jani ek Rai Ramananda hoy vaiche adhikar. Tate jani aprakito sarita. You know the teachings of Mahaprabhu. Eh? Now you understand the teachings of Mahaprabhu. You are going to mix some, muri michri, you know? Muri? Some muri, fried rice, and michri, candy. In Bengali we proverb where muri michri ekdor. Muri michri ekidam. Now you can go big sannyasi. Oh Maharaj, they are big excellent, no? Okay, you go. I advise you go and hear them. In my Harikatha I say you go and hear them. I give you full permission. Wherever you like to go, you can go and get lost. I cannot protect you. If you have this kind of temperament, I cannot protect you. You can go anywhere you like. I am not going to check you. Only by the So jeder kann, by the er order sagt, of Prabhupada, I was bound to zwingt keiner. speak. Jeder kann dorthin gehen, wo er will, Harikatha hören. Where to go, what to listen. Prabhupada sagt, wo und wie du hörst, dort soll kein Namaparat vor sich gehen. Where Namaparad is there, you cannot go. Namabhas ist okay. Wenn du gehen willst, okay, mach das. Wenn du das Herz von Baba aufreißt, dann sag er, oh, schau in mein Herz. In Corona period, you are going jumping like monkey. Corona period, In der I am thinking here, I am Corona crying inside that if Corona problem is there, you are going here and there. There should be big rush, you can grow gehen die Corona. And you are Devotees thinking just opposite. dorthin und You're dorthin. thinking Maharaj is heartless, Maharaj is Aber useless, Maharaj wir behavior, denken, oh, no der behavior. Maharaj And ist if vielleicht behavior, this herzlos. word you cannot use. You are foolish. Behavior, this word is only applicable for material man. Then you are going to think that I am a material man. Don't come to me anymore. Okay? You want to establish I am a material man. So behavior, what do you mean by behavior? So was versteht I can man beat unter you also. Verhalten. Still you have to come to me. Then I know you love me. If I give you false honor, oh Maharaj, So, ich kann der falsche I don't Ehre need. geben, You can go away. aber das macht I er give you nicht. permission. Er kann einen Wherever you Kick get geben, lost. aber doch This bleibt way er you immer. see, Rai Ramananda, Mahaprabhu speaking, Ek Rai Mahashaya Hai Vaishyadikar. Only Rai Mahashaya is the only. So, Mahaprabhu sagt, nur Who is having Rai this kind of Mahashai hat das Recht. I'm just sannyasi. Still I have not that. Don't misunderstand. So, wir sollen Don't das misunderstand. You missverstehen. go and hear. He is not mixing with woman. He is not doing Joshisanga. Rai Mahashaya thinking I am a gopi. Rai Rai Mahashaya not Mahashai thinking I am a denkt Joshi wirklich, dass Bhakta. er ein Bhakta, Gopi Bhakta means ist. enjoyer. Enjoyer of Joshi not thinking that way. He is going to think that I am gopi. And helping other gopi to decorate. denkt nicht über ihre Ornament everything, they Sinnesbefriedigung can go nach. and do sing and dance in front of Jagannath. This way. Not this. Not that Rai Ramananda having some So, karma Rai inside. Ramananda ist komplett frei von irgendwelcher Not that weltlichen Rai Karma. Ramananda is having Er ist immer in dirty seiner karma ewigen like you and me. spirituellen Form. Not that. Als Gopi, nicht wie wir weltlichen Personen. Devotees, they can also express angry. So, die Devotees, die When können auch Ärger Vaishnava, when somebody aufzeigen. going to insult Vaishnava, when somebody going to insult Vaishnava, then you will have to fight with him. Hey, why you are insulting Vaishnava? Then you are Vaishnava. Prabhupada speaking, in the insultment of Vaishnava, you keep silence, then all your bhajan power can go ahead. So, wenn du ruhig bleibst, wenn jemand Vaishnava beleidigt, Jejan, nachher kann der Bhajana Jejan auch Vaishnava runtergehen. binde hingsha kori, bhakti binon na sambhashe tarit, sada thake mauno dhari. Bhaktivinoda Thakur writing, you can keep silence. When find that they are going to insult Vaishnava, criticize Vaishnava, Wenn then die Leute you should anfangen, Vaishnavas not kritisieren, even see his face. du sollst nicht einmal mehr das Gesicht sehen. Das ist die Regel.
The sloka I started with Jalanita samna pivanti nadhya Halani tadvadna khadanti viksha. Follow, I remember. Jalanita samna pivanti nadhya Halani tadvadna khadanti viksha. No kada mega okay. Sasya, I forget. I remember all it. Na, Megha, those are Megha, cloud. And I will Paropukara Yosatam Vibhuti. I can discuss tomorrow. I can remember. When I go out there, I can remember the Niti Shastra. Very good example. Niti Shastra. So der Vers ist aus dem Niti Shastra, das ist ein ganz gutes Beispiel. Anyway, the sloka I started with is very important sloka. What sloka I started with? Helo Dunita Kheda Vishuddha Pratmela Dammoda Samyak Shastra Vivadaya Rasodaya Chitta. After that, Shashad Bhakti Vinodaya Samodaya Madhurja Marjadaya Sri Chaitanya Daya Nidhetava Daya Bhuyada Mandodaya. I can explain complete sloka tomorrow. Today I can Vers kann morgen erklären. Heute kann die letzte Satz von dem Vers erklären. So, wenn du den Vers verstehst, dann hast du keine Beschwerden an Guru und Vaishnava. Bhuyata Mandaya. His Kripa is such excellent Kripa that from that kind of Kripa, von Chaitanya Mahaprabhu's Kripa, again Amangal cannot come. Bhuyada Mandodaya. Bhuyata Mandodaya. Amandodaya. If you split Amanda Daya Daya, wenn du das aufsplittest, Amando Dayo Daya. Bhuyat Amanda Daya Daya. Bhuyat, meine hope. Our Kripa Chaitanya Mahaprabhu is Bhuyat, such die excellent Kripa von Mahaprabhu ist so exzellent, dass nachdem man Kripa gibt, kein Amangal kann mehr da sein. So, was ist die Definition von Mangal? Mangal und Amangal. Die verstrickten Seelen, die sind immer blind, die wissen nicht, was Mangal ist und Amangal. Chaitanya Mahaprabhu and his Parshad may be heavy speech, so what? Maybe heavy speech, so what? Mahaprabhu und seine Geweihten, die sprechen vielleicht manchmal hart, aber doch von der Harikatha, wenn du wirklich Kooperat begehst nachher, verstehst du, dass das wirklich Kripa ist. I can get excellent Kripa. Excellent. Which can never cheat. That kind of Kripa of Guru Vaishnava, that kind of Kripa of Guru Vaishnava, that kind of Kripa of Guru Vaishnava can never cheat me. Always can give excellent Kripa. Follow. So Guru und Vaishnava Kripa ist immer exzellente Kripa von Chaitanya Mahaprabhus Lotusfüße, von Nitya Seva. Kann ein Beispiel nur geben und dann ist Schluss für heute. By the desire of Bhagavan I can speak tomorrow. I cannot suffer independence upon situation. Anyway, it is my standing commitment that I can speak as my standing commitment for a long time, 6 months. Even before Kartik Broto, I select some topics, all long. All topics almost going to be finished. Only on Nilachala Mahaprabhu, after that, Uddhav Sanbad. My commitment. One topics, 1 month, there 1.5 months going. So now, by the mercy of Nityananda, I am not a preacher. By the mercy of Nityananda, I am preaching. Follow. And Nityananda want to stop my preaching, I can, okay, welcome, very good. If you like to stop me, okay, I can stop. I don't care. So anyway, this way you see, this sloka I can give one example. Also ich kann ein Beispiel geben zu dem Vers jetzt. Also ich sage, nachdem Prabhupada die Welt verlassen hat, in Midnapur, da war ein Tempel etabliert von unserem Guru, von Madhav Maharaj, Shantamach, Java Goswami. Die alle haben zusammen einen Tempel dort eröffnet, in Midnapur. In der Stadt von Midnapur. Midnapur City Station, Midnapur Stoppage, Midnapur Station Stoppage. That temple, many Harikatha I so in dem Tempel hat Babaji auch schon oft gesprochen. Go
Wo er dort über die absolute Wahrheit gesprochen hat, haben sie einen Kick gegeben. Am Anfang haben sie ihn so verehrt und verehrt. Aber nachher schlussendlich, wo er über die absolute Wahrheit gesprochen hat, haben sie einen Kick gegeben. Gurudev giving in his name, he is waiting for the lawyer to approve it. Will prove it. For that time, he knows Sambhava is there, everybody believes Sambhava, so we can keep. So for 1.5 years or 2 years, they give honor. I give evidence openly in video that Gurudev, next Acharya making, I don't know. I give the Gurudev video, I speak it, declare Acharyaship. It was given in internet. Für 2-3 Jahre hat er dort gesprochen und dann hat er verstanden, dass die Leute nur extern ihm Ehre geben. Manchmal geben sie ihm Pranami und so weiter. Warum machen sie das? Und nachher hat er herausgefunden, dass sie ein geheimes Ziel haben. Sie wollen ihn verwenden. Und nachher hat er darüber sprechen angefangen. Die sagen, oh, du bist ein neuer Acharya und warum sprichst du das? Und dann sind sie wie Dämonen geworden und haben gesagt, oh, niemand soll Shamdas Bhagavad Harikata hören, jeder soll den Chip zurückgeben, die Harikata, was sie gekriegt haben. Oder die CD, was sie gekriegt haben. Die muss jeder zurückgeben. Aber dann schlussendlich haben sie ihn gestoppt. So Guru Bhakti ist ganz so, wenn die Situation verlangt, verehren sie Guru und nach in der nächsten Sekunde können sie ihn kicken. Midnapur, Chandakona, so in Kanti, so many Harikatha. You can get series in Bengali, thousands of Bengali Harikatha website. Thousands of Harikatha. You cannot, in your whole life you cannot hear. How many years you can, how many hours you can hear? All one Harikatha you can hear can stand. And now, anyway, it is by the mercy of Nityananda, it is not my credit, all by. Now actually, I can give this example. In Midnapur, one nice devotee. So in Midnapur war ein Devotee, ein junger Devotee, vielleicht 20, 22 Jahre. So jeden Tag, er hat einen Glauben, er kommt zur Arati, bringt Dandavats und so weiter am Abend. Und er hat den Tempel gereinigt. Cleaning everything, then going back to home, and Maharaj blessing him, and every day he is doing the tuition job. Tuition, you know, tuition. No service is there, tuition job. He is giving tuition, earning some money, but he is very poor. His father is not there. Mother is very poor. So, die Familie von ihm ist sehr arm und sie können sich nicht wirklich erhalten. So eines Tages ist einer von seinen Onkeln hat dann gesagt, oh Suresh, ich kann da was borgen, kein Problem. Du kannst Bettelblätter verkaufen. He gives some money, maybe 20, that time long ago, maybe 20,000 is big amount. So zu der Zeit war das viel Geld, was er ihm geborgt hat. Dann hat er angefangen, das Geschäft aufzumachen. Und der Junge war dann sehr beschäftigt. Am Anfang ist er im Tempel gewesen, aber jetzt ist es nicht mehr ausgegangen. Jetzt ist er am Abend, in der Morgen kam er nicht mehr am Abend. Und dann, wenn das Geschäft größer und größer geworden ist, nachher hat er sogar keine Zeit mehr, am Morgen zu kommen.
Und dann eines Tages hat mir Maharaj getroffen im Markt. Er sagt, ja, ich habe keine Zeit mehr. Er kommt doch am Samstag oder am Sonntag. Das ist okay, er kann es versuchen. Sometime in Saturday coming, whole week not coming. Now after that, mother became very busy because boy is 25 up, 27 going to touch. Then she is ready to. Und nachher war die Mutter aber bereit, ihn auch zu verheiraten. Und nachher hat er geheiratet. Und nach der Heirat war er dann noch mehr beschäftigt. After marriage, you will have to give some time for wife. So, I know you can love actually. In South India, Nageshwar Reddy. In Südindien. You heard the name? World famous scientist. Dort war ein berühmter Wissenschaftler. Nageshwar Reddy. Nageshwar In South Reddy. India, Hyderabad, he is a topmost scientist in the Ein ganz world. großer Wissenschaftler. He is going morning time this country, evening time coming back. So busy. His wife going to leave him. So seine Frau hat ihn verlassen. Er hat gar keine Zeit, dass er der Frau 10 Minuten geben kann. Er hat gesagt, er hat nicht einmal geschlafen. Manchmal hat er im Auto geschlafen. Und dann hat er Seva angefangen. In Navadvip lebt auch ein Arzt, Chakravarti, Sunil Chakravarti. Er ist schon 85 Jahre. Er hat dann Blutkrebs selber, aber doch ist er selber Arzt. So jederzeit, wenn er den Puls berührt, versteht er, was für Krankheit du hast. Und täglich verdient er mindestens 25.000 Rupees. Aber jetzt durch den Coronavirus ist er nirgends gegangen. In seinem Haus hockt er manchmal als Doktor. Und die ganze Woche können die Patienten von 7 Uhr morgens because 60% is there, immediately phone is stopped. From evening time 5 o'clock he can open. Booking over phone, not so practically. Über das Telefon buchen die Leute. You have to try 100 times. But if you tick, then you have to register your name. Maybe that by Also that du time kannst, you are going to nimmt bis zu 60 40. Leute an und du kannst dann, So magic. es wird After 60, gekennzeichnet. then stop. Nach 60 Patienten stoppt das Telefon dann, weil wenn es ein ernsthafter Fall ist, dann bis 12 oder 2 Uhr nachts muss er sogar den Dienst leisten. So, das ist der Doktor in Navadvip. Not that everybody taking rest all the time. Maybe they are material, but they are still going to utilize their Die sind vielleicht materiell, aber die setzen auch ihre Energie vollkommen ein für ihren Benefit. That the boy getting some kripa, uncle giving kripa, na? So der Junge, der kriegt jetzt Kripa. Aber die Art von Kripa, die macht ihn schlussendlich zum Esel. So, das ist die Theorie. So materielle Leute können das geben, aber schlussendlich bringt dir das in große Probleme. Und nachher schlussendlich vergisst dann Gauranga. Also. So from the kripa of Guru Vaishnava, whatever, how heavily they are speaking, as they are merciful. So Guru und Vaishnava sind vielleicht ganz heftig manchmal. Und durch den Kripa durchtrennst du die materielle Existenz. There is no possibility that from the kripa, Guru Vaishnava, some amangal can rise again. Follow? So, Helo Dunito Kedaya Vishodaya Pratmilo Damodaya Samma Sastro Vivodaya
Rasodaya, Chittar Pitan Modaya, Shashat Bhakti Vinodaya, Samodaya, Madhurja Marjadaya, Sri Chaitanya Daya Nithe, Tabadaya, Bhuyadamanda Daya, Vancha Kalpataru Sike Pasinda Bhavcha, Patitanang Pavana Vaishnavya. Any question? No? Any question? No? One question. And unnecessarily you are going to jump into fire. What I can do? How I can save you? Whatever you like, you do. I have nothing to do. Any question? Sometimes. বাংলায় বলুন আপনি বাংলা আমি আচ্ছা তাহলে ইংরেজিতে বলুন বলুন sometimes জোরে বলুন আমি শুনতে পাচ্ছি you were speaking about insulting or criticizing a Vaishnava, then a devotee should be very angry. But Narottama Thakur writing in Kirtan, Krodh Bhakta Viddeshi Jane. Narottama writing in Kirtan. All your, suppose you have some calm, Also wenn du all you can utilize for Krishna Seva. You can go through Prarthana Premabhakti Janja. You can go through Prarthana Premabhakti, there you can find that Narottama Thakur going to indicate you that you can find the application of karma. You can find the application of krodha. Narodam Das Thakur erklärt uns im Prem Bhakti Chandrika die Anweisung, wie man Karma, Krodha und so weiter einsetzen kann. So, wenn du nicht protestierst, wenn Guru und Vaishnava kritisiert werden, nachher kannst sogar, wenn du nicht protestierst, kannst du sogar dein Bhajan verlieren. Tomorrow I can give you example from Sati Devi and Parvati. Sati Devi, Parvati kann and morgen ein Maheshwar. Beispiel geben von Sati Devi und Maheshwar. I can give you example. So anyway, you must be very... Otherwise you will have to go away from this place. If somebody you find insulting, you have to leave that place. You cannot stay there. This is a Siddhanta of Bhagavata. I can show you. You can remind me. I can remember still. Parvati Devi and Shankar Bhagavan. Vaishnavananda Yatha Sambhu.